Tornado im Saarland? Nach dem schweren Unwetter am Dienstagabend in Lautskirchen bei Blieskastel ist nun ein Video aufgetaucht, das einen deutlich rotierenden Wolkenrüssel zeigt. Zeitgleich wurden mehrere Wohnhäuser beschädigt. Dächer wurden teilweise abgedeckt, Dachfirste beschädigt und Kamine zerstört. Dachziegel flogen meterweit durch die Luft. Die Aufnahmen und das Schadensbild sprechen für ein tornadisches Ereignis. Wir halten euch über die weiteren Erkenntnisse auf dem Laufenden.